Musik Besinnliche Lieder, manch liebes Wort, tiefe Sehnsucht, ein trauter Ort, Gedanken, die voll Liebe klingen und in allen Herzen schwingen, der Geist der Weihnacht liegt in der Luft mit seinem zarten, lieblichen Duft. Liebe Bastler, mit diesem Gedicht möchte ich Ihnen wunderschöne Weihnachten wünschen und alles Gute für das kommende Jahr und wünsche Ihnen auch im kommenden Jahr ganz viel Freude mit meinen Videos und möchte mich auch hiermit herzlich bedanken für die vielen lieben Kommentare, die vielen Daumen hochs und hoffe, dass Sie auch weiterhin mit so viel Freude und Begeisterung meine Videos anschauen. Alles Gute für Sie und Ihre Familie, viel Gesundheit und Glück, das wünscht Ihnen Daniela Hüdle mit diesem kleinen Weihnachtsgedicht. Musik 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 Musik